Ciao tutti. Grrr. Schau mich nicht so an, du. Machst mich ganz anders, hey. Es langt doch schon, dass die Kamera mich nervös macht. Weißt du, was ich mein? Oh. Zurück zur Sache, Entschuldigung, also, weißt du, es war mir ja wieder eine Zeit gewesen. Und ja, zum Start hat gerade als Erstes, das klingt vielleicht ein bisschen komisch, aber der März ist mein Ramadan-Monat. Darum gibt es heute aus einem edlen Rotweingläschen einfach bares Wasser. Unglaublich, aber auch das gibt es bei mir. Ginger. Eben, zum Start. Ich habe im Fall sowas von nichts für meine Zweideutigkeiten. Ich bin mit Schleckmuscheln und Flutschfinger aufgewachsen. Da kannst du gar nicht anders. Weiss ich mein. Kleiner Hinweis für Frigide und Verklemmte, gell? Genau, auf jeden Fall meint doch Geraldine heute Vormittag beim Putzen, gell? Kennst du den neuesten Wahn aus der Gender-Debatte? Per sofort heisst weibliche Truthahn, und jetzt los gut, der kommt unerwartet. Putain! Also Putin. Ui, ehrlich jetzt nicht, aber bewegt sich einfach immer wieder her an der Grenze zum unmöglichen Benehmen. Genau darum liebe ich sie ja auch so fürchterlich über alles. Frei nach dem Motto, wenn dein Leben fickt, dann leg wenigstens die richtige Brille an. Also jetzt gleich mit Prosecco, aber gell, ein Monat Ramadan im Jahr muss sein. Das ist bei mir schon seit über 10 Jahren so. Und funktioniert jedes Mal. Wie auch immer. Ui, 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 der Giovanni hat gerufen. Jesus, jetzt muss ich aber los. Sonst kommen jetzt noch dicke Eier über die Salzstätte. Ui, Mon Darling, ich muss. Schau dir gut. Ah, hat ich gern. Bis demnächst. Schmatz. Ciao Bello, bis grad.